Ich habe mich verlaufen. Will keiner einer Dame helfen? Wir machen dich fertig! Das wird dir verdammt wie du, du Freak! Hier schlag ich den Schädel ein, Catwoman! Hey, Catwoman! Vorsicht! Zwingt mich nicht dazu, euch zu erniedrigen! Schickes Outfit, Catwoman! Zieh es aus! Wir werden unseren Spaß mit dir haben, Catwoman! In Arkham City wirst du krepieren! Ich schreibe dich jetzt weiter! Mal im Ernst! Ihr habt keine Chance, Jungs! Du wirst hier sterben! Du wirst schon bald um Gnade wettet! Nette Klamotten, Catwoman! Heute Nacht wirst du sterben! Das ist der Wettbewerb. Ich weiß nicht, ob ich mich in Gesellschaft von so hässlichen Typen wohlfühle. Sieh dich an! Die willst du noch nicht besiegen! Du siehst stark aus, aber du bist nicht stark. Ich töte dich mit meiner Hand. So sterbst du nicht. Wenn ich fertig bin, erkenne dich nicht mal mit deiner Mama. Ich werde dich töten. Hey, Wurmen! Vorsicht! Wir werden dich halten, Wurmen. Ich schlitz dein Gesicht auf! Warum stirbst du nicht? Oh Ich hab mich verlaufen. Will keiner einer Dame helfen? Ich hab mich verlaufen. Ich hab mich verlaufen. Neuer Plan. Wir durchsuchen den Raum nach dem Miststück. Sie überall nach. Wir finden sie und wenn wir sie haben, ist sie erledigt. Oh, das ist so aufgeregt. Wer wird gewinnen? Nun, ich natürlich. Daher lautete die Frage wohl, wer verliert zuerst? Du oder die Ratten, die durch dieses Labyrinth rennen, als würde ihr Leben davon abhängen? Sie sind wohl oder tot? Steht hier! Zum Teufel ist sie hin. Sie kann nicht verschwunden sein. Zum Teufel ist sie. Zwei wenige. Hier gibt nur noch der Rest. Schüsse. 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 Jetzt Ihr Dummköpfe sind sogar noch deutlich schlechter als ich gedacht hab Ich hab sie verloren! Wir müssen sie finden! Los, Seidat! Was ist hier los? Ich dachte wir hätten dir das Sagen! Was ist hier los? Was ist hier los? Was ist hier los? Wie es aussieht, haben wir im Raum eine kleine Katzenflage Lasst sie nicht an den Möbeln rumtrassen. Die Katze hat also ein Mäuschen gefangen. Wie vorhersehbar. Ich hab einen gefunden. Hey, wach auf, Mann. Komm, wach auf. Wie sollen wir denn hier rauskommen, Mann? Ach, halt's Maul. Wir müssen weitersuchen, sonst sind wir alle tot. Zeig dich, Feigling. Bekommen im Geisel Club. Zeig dich, Feigling. Dort, wo der herkam, gibt es noch mehr als genug Dummköpfe. Hat noch einen gefunden. Aufwachen! Hörst du mich? Wach auf! Das war's. Wir sind erledigt. Was zum Henker machen wir denn jetzt? Lass ihn. Wir müssen uns jetzt um etwas Wichtigeres kümmern. Was ist los? Zu viel Schiss, um dich zu zeigen? Das war's. Oh, boohoo! Habt ihr Angst? Das war's. Das gefällt mir nicht. Ganz und gar nicht. Das gefällt mir nicht. Ganz und gar nicht. Bitte sollen dir gehen. Katwoman ist hier! Die Respekt hat sie verloren. Binden sie. Norey auf. Kassels. Okay. Hallo? Bitte, wo sind die hin? Nur noch einer übrig. Ihr seid sogar noch blöder, als ich dachte. Aha! Aha! Bitte, lass mich gehen, Catwoman. Ich mach keinen Stress. Aha! Du würdest doch kein Mädchen schlagen, oder? Ich weiß nicht, ob ich mich in Gesellschaft von so hässlichen Typen wohlfühle. Du bist blöder. Ich nehm dich auseinander. Wenn wir mit dir fertig sind, dann krieg ich nicht mal mit deiner Mutter. Das dauert nicht lang. Wir machen's kurz. Mich besiegst du nicht. Mal im Ernst. Ihr habt keine Chance, Jungs. Das ist eine Klamotten, Catwoman. An mir kommt keine Katze vorbei. Ach, du wirst mir gehören. Kein Dummen. Wir erledigen dich, du Freak. Ach, der... Lauf lieber weg und versteckt euch irgendwo. Wie haust du gleich für mich? Wir machen dich fertig. Das ist der verdammten Feet, du Freak. Das ist der verdammten Feet, du bist der verdammten Feet, du bist der verdammten Feet. Das ist der verdammten Feet. Das ist der verdammt Feet. Wir sehen jetzt nach. Okay. Okay.